Eine nützliche Erweiterung für Zotero ist das Word-Plugin. Damit wird das Zitieren von Büchern und Artikeln in Microsoft Word deutlich vereinfacht. Nach der Installation von Zotero ist das Word-Plugin bereits mit heruntergeladen und als neuer Punkt oben aufgetaucht. Ist Zotero nun nebenbei geöffnet, kann man mit diesem Symbol ein neues Zitat hinzufügen. Zuvor muss aber der Zitierstil ausgewählt werden. Der ausgewählte Stil sollte während einer Arbeit immer beibehalten werden. Für die VWR ist der Chicago Manual of Style 17th Edition Author Date Stil zu empfehlen. In dieser Leiste kann man nach der jeweiligen Publikation suchen oder man klickt auf klassische Ansicht und wählt dann den gewünschten Artikel in der Bibliothek aus. Mit diesem Symbol kann ein automatisches Literaturverzeichnis generiert werden. Werden jetzt Änderungen an den Metadaten vorgenommen, muss das Literaturverzeichnis nicht erneuert werden, sondern kann bei Refresh ganz einfach aktualisiert werden. Gut. Gut. Untertitelung des ZDF, 2020